Mona Washburn war eine britische Schauspielerin. Leben Washburn besuchte die Birmingham School of Music, wo sie zur Konzertpianistin ausgebildet wurde. Sie hatte 1924 ihr Bühnendebut als Pianistin und Subrette. Danach wandte sie sich jedoch der Schauspielerei zu. Ihr Filmdebüt folgte 1934 in einer im Abspann nicht genannten kleinen Nebenrolle im Filmmusical Inva Green. 1937 trat sie im Westminster Theater erstmals auf der Londoner Theaterbühne auf. Sie begann ihre Filmkarriere 1948 in Anthony Asquiths Filmdrama Der Fall Winslow und war über Jahrzehnte eine gefragte Schauspielerin mit Auftritten. In unterschiedlichen Genres, darunter das Musical My Fair Lady, der Hammer Horrorfilm Dracula und seine Bräute, der Kriegsfilm Dünkerchen, der Märchenfilm Der Blaue Vogel, der Kriminalfilm Der Fänger, der Avantgarde-Film Identikit und die James Bond Parodie James J.R. schlägt zu. In John Schlesingers britisch-New-Wave-Film Geliebter Spinner hatte sie eine der Hauptrollen. In einer ihrer letzten Rollen spielte sie 1982 Queen M.U.M. in der Fernsehproduktion Charles und Diana, A Royal Love Story. 1957 hatte sie ihr Broadway-Debüt in Newt with Violin und für ihre Darstellung in David's Stories Home wurde sie 1971 für den Tony Watt nominiert. Sie trat auch am Queens Theater am Londoner West End und am Royal Court Theater auf. Einer der Höhepunkte ihrer Karriere war das auf dem Leben von Stevie Smith basierenden Zwei-Personen-Stück Stevie, in welchem sie neben Glenda Jackson auftrat. 1978 waren sie im gleichnamigen Spielfilm zu sehen, wofür beide für den Golden Globe Award nominiert wurden. Washburn wurde zudem für den British Academy Film Award nominiert und gewann für ihre Darstellung mehrere Kritikerpreise. Washburn war bis zu dessen Tod 1979 mit dem Schauspieler Bersel Dignam verheiratet. Filmografie 1934 Sensation in London 1948 Der Fall Winslow 1954 Verraten 1954 Aber Herr Doktor 1954 Sein größter Bluff 1954 1954 Das Millionenbaby 1954 Johnnys neue Heimat 1955 Verliebt in eine Königin 1956 Wie herrlich jung zu sein 1958 Dünnkirchen 1959 Französische Betten 1960 Dracula und seine Bräute 1963 Geliebter Spinner 1963 Griff aus dem Dunkel 1964 My Fair Lady 1965 Der Finger 1965 Der dritte Tag 1973 Der erfolgreiche 1974 Identikit 1976 Der blaue Vogel 1978 Stevie 1979 1979 James Yadier Schlägt zu 1982 Charles und Diana A Royal Love Story 1984 Späte Blüte Broadway 1957 zu 1958 Nude with Violin 1958 Present Laughter 1970 zu 1971 Home Auszeichnungen 1971 Toni Award Nominierung für Whom 1979 Britische Academy Film Award Nominierung als beste Nebendarstellerin für Stevie 1979 Golden Globe Award Nominierung als beste Nebendarstellerin für Stevie 1978 L.A.F.C.A. Award als beste Nebendarstellerin für Stevie 1981 N.B.A. Award als beste Nebendarstellerin für Stevie 1981 1981 N.Y.F.C.C.A. Award als beste Nebendarstellerin für Stevie 1982 Boston Society of Film Critics Awards als beste Nebendarstellerin für Stevie